Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video bei mir auf dem Kanal Mike Rides MDW. Ey, geil, dass ihr wieder mit dabei seid. Ja, lang ist es her, ne? Also wir haben jetzt ziemlich guten Jahr Pause gehabt und ich würde mal sagen, wir schließen auch hier in diesem Video wieder mit an, machen einfach mal ein bisschen Video-Content jetzt hier direkt aus Reschen auf den Dreiländer Enduro Trails und ich nehme euch da jetzt mal ein bisschen mit. Wir schauen uns ja mal ein bisschen das Levo so an. Wie fährt sich das Levo? Ich habe das neue Levo 4 von Specialized in der Expert-Variante und bin tatsächlich nur auf den Home Trails ein bisschen gefahren. Ich bin nach wie vor wieder bei meinem Ricky im Hotel Edgequelle. Und ja, bevor ich jetzt dann rumquatsche, hey, los geht's. Ich habe richtig Bock, mal wieder Fahrrad zu fahren. Let's go! Hui! Geile Mann. Wow. Sag ich doch, dass es geht. Ha? Jawohl. Ich hab's wieder geschafft, hier runter zu fahren. Bevor das Trailfahren wie gerade hier zu sehen gelaufen ist, verging allerdings etwas Zeit. Ich war eine gute Woche auf den Dreiländer Enduro Trails und diese Woche brauchte ich definitiv. Mein fahrerisches Können war gefühlt gegen Null. Ein Jahr Bikepause hinterlässt Spuren, die es nun zu beseitigen galt. Dank guter Freunde und etwas Willen war meine Lernkurve, ich sag mal so, gar nicht so übel. Ich nehme euch nun in mehreren Teilen mit und zeige euch unverblümt die Realität des Wiedereinstiegs in das Mountainbiken. Also lasst uns mal entspannt anfangen und zwar auf dem Pitts Trail in Reschen. Oh Mann, Gott steh uns bei. Heiliges, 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 ich fahre wieder Mountainbike. Long time no see. Ja, das ist es ja. Ja, und wir machen uns jetzt mal gar keinen Stress und gucken jetzt einfach mal, wie wir uns hier jetzt so fühlen. Ja? Das kann doch nur gut werden. Kann das doch nur. Aber ich muss sagen, ja, so auf dem ersten jetzt, auf so einem Flow Trail, fühlt sich das Levo eigentlich auch ganz wohl. Dieser Brechsand, Alter. Das ist so. Ist das? Brechsand. Ja, unangenehm, sein Vater. Ich sag mal so, Kurvenspeed und alles. Das kommt schon wieder. Boah, und was ich halt auch voll merke, sind halt echt meine Beine und mein Oberkörper. Boah, und das ist hier erstmal der Flow Trail. Alter, ja, aber wenn du nicht kannst, was willst du machen? Ne? Deswegen rufen wir uns jetzt wieder ein bisschen auf den Kisten ein und rollen hier mal durch. Darum geht es ja mehr. In erster Linie beim Radfahren. Spaß haben, rollen, eine gute Zeit, ein bisschen was tun. Was war das hier, ein Hüpfer? Ich weiß gar nicht. Ja, das war ein Hüpfer. Auf die Bremse, rein in die Kurve. Hulda. Ja, also ich finde, das Rad, das verleitet wirklich zum Gas geben. Auch jetzt mal ganz ein bisschen rumpeliger. Auch hier. So, geht. Passt. Ich finde, Flow Trails haben ihre Berechtigung. Für mich war es der perfekte Start, um mich wieder etwas einzugrooven. Hier und da am Fahrwerk etwas rumgedreht und ausprobiert. Aber Flow ist ja immerhin kein Enduro. Also ging es wieder direkt hoch mit dem Lift und dann auf den Schöneben-Trail. Und naja, was soll ich euch sagen? Da wurde mir bewusst, dass ich ganz schnell wieder zurück in die Realität geholt wurde. Weil ich glaube, das wird jetzt eine andere Hausnummer hier werden. Ja, ich nehme euch jetzt mit. Alter, ich bin das schon so lange nicht mehr gefahren hier. Oh Gott. Ja, da geht der Struggle los. Scheiße. Boah, also ich muss mich, glaube ich, jetzt an das hier wieder mega mordsmäßig dran gewöhnen. War hier die Linie, hier oben, glaube ich, immer gefahren. Ja. Was ein Gerumpel.
ich hier lang, Alter? Was ist los mit mir? Ich habe das anders in Erinnerung. Das geht ja mal gar nicht. Boah. Junge. Ich glaube, die LS10 mache ich auch noch mal ein bisschen auf. Also, kann sagen, was wir wollten. Ein Jahr Pause ist halt ein Jahr Pause. Das ist schon eklig. Um wieder reinzukommen. Ist man hier mal gefahren? Oh, ich muss mir jetzt erstmal wieder eine Linie finden. Wow. Oh, die war's hier. Okay, da. Und ab da war es mir vollkommen bewusst. Ich dachte wirklich, ich könnte in alter Manier hier die Enduro-Trails fahren oder zumindest lockerer. Dem war aber mal gar nicht. Ich fühlte mich unsicher, hatte stellenweise echt Angst und alles war mega ungewohnt. Da kamen direkt wieder die klassischen Selbstzweifel in mir auf. Oh Gott. Packe ich das überhaupt wieder? War das Jahr Pause vielleicht doch zu lang? War es einfach doch eine falsche Entscheidung, wieder aufs Bike zu steigen? Und wer zum Teufel passt eigentlich jetzt auf Normans Fischer auf? Holy moly. Ey, ganz ehrlich, ich sag's euch. Es fühlt sich an, als würde ich gerade das allererste Mal überhaupt auf dem Fahrrad sitzen und irgendwo einen Berg runterfahren. So fühlt sich's gerade tatsächlich an für mich. Ey, klar, ich bin jetzt lange nicht gefahren, logisch, aber es fühlt sich, wow, es fühlt sich echt böse an. Also ich merke wirklich, ich habe mich an das Radl tatsächlich wirklich noch nicht 100%ig gewöhnt. Es ist alles noch komplett befremdlich. Ich habe gerade gemerkt, die Gabel quietscht irgendwie so komisch. Wenn ihr irgendeine Ahnung habt bei der X2-Gabel, dass die komisch quietscht, schreibt es doch mal bitte in die Kommentare. Habe ich so auch noch nicht gehabt oder gesehen. Ja, merkwürdig. Muss ich mal im Auge behalten. Das ist seltsam. Ja, wir fahren jetzt einfach mal weiter. Ich habe jetzt nochmal die Compression ein bisschen weiter aufgedreht. Und vielleicht geht es jetzt ein Ticken besser. Ja, aber es bringt nichts rumzuheulen. Wir wollen ja wieder ein bisschen Radl fahren. Da muss man sich jetzt einfach an den ganzen Spaß wieder gewöhnen. Das ist jetzt einfach mal so. Was mich jetzt aber auch ein bisschen irritiert ist, dass die Gabel so ein komisches Quietschen von sich gibt. Ist das schon mal vorgekommen bei der X2? Dass die ab und zu dieses macht. Jetzt gerade eben auch wieder. Das ist nervig. Boah, Alter. Klar, ich hätte jetzt auch euch erzählen können, hey, es geht wieder alles mega geil. Ich bin das erste Mal auf dem Fahrrad. Alles funktioniert super. Aber ja, hätte dann auch ohne Kamera ein paar Trails fahren können, aber wollte ich nicht. Ich wollte euch direkt mitnehmen. Einstieg von null wieder angefangen jetzt und wieder zu fahren ist halt trotzdem authentischer als ja, euch irgendeinen Bums zu erzählen, der nicht stimmt. Ich fahre eine Woche hier, dann sollte ich mich doch da wieder so halbwegs einschießen, dass das wieder wird. Vor allem nicht auf die, Alter, die Gabel, was ist da los? Boah, Alter, das Gequietsche geht mir jetzt schon mega auf den Sack, ehrlich gesagt. Was ist das, Alter? Was ist das? Ey, wenn ihr irgendeine Idee habt, bitte schreibt es in die Kommis, bitte. Alles okay? Alles okay. Ich sieht es hier aus. Geht noch. Also es war vielleicht doch nicht die schlauste Idee, zum Einstieg des Mountainbike-Fahrens gleich wieder hier zu starten. Naja, bevor ich mich hier wieder in Selbstzweifel verliere, versuche ich meinen Kopf etwas auszutricksen. Indem ich mir sage, komm Junge, so extrem schlecht war das ja nun auch nicht fürs erste Mal nach der langen Pause mit dem Handicap, was ich habe. Und Profi werde ich in dem Leben eh nicht mehr, wie der athletische Jüngling Toffer und sein Papa Flo. Wenn das also bei mir sowieso nichts mehr wird, dann kann ich ja immerhin noch von den beiden Videos ansehen und mich daran erfreuen. Leute, es ist so schwierig wieder anzuschließen an das letzte Jahr. Ich habe es gerade sowas von hart gemerkt, dass das einfach, ja, trotzdem eine andere Hausnummer ist, ein komplett anderer Schnack eben, als wenn man wirklich jede Woche auf dem Fahrrad sitzt. So ein Jahr Pause ist schon merklich. Also ich muss sagen, so vom Kopf her geht's, das ist okay. Aber
Die Skills. Ich stehe ja nur auf der Bremse. Was ist da los? Leute, ist es so normal? Ich weiß es nicht. Ist das normal, dass man ja so scheiße fährt nach so einer Pause? Also ich hätte mir das jetzt so nicht gedacht, tatsächlich. Naja, Jammern bringt ja alles nichts. Da bleiben wir dran, da machen wir weiter. Das kann ich so nicht im Raum stehen lassen. Das wird schon wieder werden. Also da bin ich auf jeden Fall guter Dinge. Trotz allem war nach der Abfahrt vom Pitts und eben auch dem schönen Ebentrail die Stimmung bei mir so ein bisschen wie auf dem Klo, leicht gedrückt. Bevor es jetzt nochmal auf den Bergkastell Trail mit der Bahn ging, musste ich mich aber erstmal selber wieder in, sagen wir mal, einen gute Laune-Modus bringen. Und da kam mir dieser Herr gerade recht. Entschuldigen Sie, hallo. Bitte? Aber eine Frage, ich bin aus Holland. Ich bin das erste Mal jetzt hier in der Region Italien und mit Österreich. Ja. De Mountainbike-Region Nauders an der Bergkastellbahn. En ich darf der richtige Weg. Ja, das ist so, aber Sie müssen. Ja, ist der richtige Weg. Ist das die Schon, Sie fahren jetzt immer geradeaus Ah, okay. und dann sehen Sie schon, da ist dann kommen Sie direkt hin. Ja, super. Weil ich will ein bisschen probieren mit einer neuen Feed, ein bisschen den Berg runterfahren. Dankeschön. Danke, wunderschönen Tag dir. Warum quietscht diese Gabel so ekelhaft? Das ist ja sehr asozial. Ich habe das Gefühl, es wird auch immer schlimmer als besser. Kann das sein? Naja. Ich meine, ich habe jetzt schon echt sau viele Fox-Gabeln gefahren. Aber ich habe das noch nie gehabt, dass eine Gabel so quietscht. Also ohne Scheiß noch nie. Das ist die erste Gabel überhaupt, wo ich jetzt hier so ein Quietscheentchen habe. Auch jetzt hier auf Sicht alles. Keine Ahnung, inwiefern sich da hier jetzt was geändert hat. Interessant war, dass sobald die Gabel weniger auf Kompression ging, sie auch weniger quietschte. Das Mysterium hielt sich die nächsten 2 Tage, bis ich dann endlich irgendwann mal dahinter gekommen bin, was es schlussendlich war. Aber das verrate ich euch noch nicht. Ihr könnt gerne eure Vermutungen mal in die Kommentare schreiben, was das sein könnte. So ging es jedenfalls im hakeligen digitalen Fahrstil den Bergkastell Trail auf weiteres hinunter. Auf meiner Quietscheende, dem Levo 4. Boah, Alter, dieses Quietschen, Junge. Das ist doch... Ja, schön ist das nicht. Eieiei. Eieiei. Ich fahre ein Quietschentchen in Reschen auf dem Bergkastell. La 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 li, la la la. Oh Gott. Oh, ausgefahren. Ausgefahren ist der Trail. Nachdem die Quietscherei mich fast in einen Migräneanfall getrieben hatte, entschloss ich mich dazu, den Weg ins Tal lieber auf der Schotterstraße weiterzufahren. Die Sorge, mehr am neuen Bike kaputt zu machen, war dann doch zu groß. Schließlich wollte ich ja noch die nächsten Tage hier verbringen. Also hieß es für heute erstmal gut sein lassen und auf Fehlersuche zu gehen. Von Toffer gab es dann die eine oder andere Ursachenvermutung am Telefon. Diese war dann am restlichen Tag ausfindig zu machen. Also hieß es auf Fehlersuche begeben. Aber jetzt erstmal noch ein kleines Tagesfazit. Leute, was für ein Einstieg. Ich bin mega am Arsch, ich kann nicht mehr. Ich sitze hier gerade, ihr seht's auf, ja, so ein paar schönen Marshmallows und mache jetzt hier schnell das Outro für euch. Ja, was will ich Ihnen sagen jetzt, Leute? Ich bin durch, ich kann nicht mehr. Mir tun die Hände weh, mir tut alles weh. Ja, für den ersten Tag mein eigenes Resümee. Ja, ich war ein kleines bisschen vielleicht am Anfang von mir enttäuscht, weil es sich eben katastrophal angefühlt hat. Schön eben das erste Mal wieder zu fahren. Okay, neues Fahrrad, ist klar, muss ich mich aus und wieder einschießen. Ja, Pause noch dazu, ist auch nicht gerade wenig. Aber ja, ihr habt es ja gesehen, jetzt auf dem Schluss ist es auf dem Bergkastell auf jeden Fall um einiges runtergelaufen. Ich bin auf jeden Fall ja noch eine Zeit lang hier. Ich denke, die Lernkurve, die ist ziemlich steil, was es betrifft gerade. Ich werde da relativ gut und flowig wieder reinkommen. Ich habe richtig Bock zu fahren. Ja, und würde sagen, ich beende jetzt mal das Video. Wenn es euch gefallen hat, haut einen Kommentar rein, schreibt was.
Lasst ein Like da, schallert das Glöckchen an. Ihr kennt das Spiel. Und ich würde mich freuen, wenn ich euch in der Zukunft dann auch wieder bei den nächsten Videos dann so sehen werde. Ja, und vielleicht sehen wir uns auch draußen mal wieder auf dem Trail. Ich würde mich echt ultra drüber freuen. In diesem Sinne, ich bin jetzt erstmal raus. Ich fahre zum Ricky, ich brauche was zum Trinken, was Kaltes. Cheers.